In Israel spricht man von der Umgestaltung oder Neugestaltung des Nahen Ostens. Das Abraham-Abkommen, es ist Zeit für einen neuen Nahen Osten. Wenn die in Israel schon sagen, wir bauen einen neuen Nahen Osten, wir sind dabei, einen Frieden zu schaffen, dann sind wir doch viel näher an der Entrückung, als wir je gedacht haben. Ich möchte zuerst stille werden und beten. Herr Jesus, danke dafür, dass wir jetzt mit dir rechnen dürfen, dass du uns begegnest in deinem Wort, dass du uns dein Wort aufschließest, dass du uns wieder ganz neu die Hoffnung der täglichen Erwartung, der Entrückung wieder ganz neu entfachst in unseren Herzen. Und darüber preisen wir dich und beten dich an. Amen. Ja, Jesus täglich erwarten. Wir wollen miteinander aufschlagen, noch einmal 1. Thessalonicher 5, Vers 1 bis 5 lesen. Und da möchte ich Sie darauf aufmerksam machen, da gibt es ganz verschiedene Pronomen und die sind ganz wichtig, damit wir die am richtigen Ort sehen. Was aber die Zeiten und Zeitpunkte betrifft, Brüder, so habt ihr, also Paulus bezieht sich damit ein, nicht nötig, dass euch geschrieben wird. Denn ihr selbst wisst ganz genau, dass der Tag des Herrn so kommt wie ein Dieb in der Nacht. Und jetzt wechselt er den Blickrichtung und sagt, wenn Sie sagen Friede und Sicherheit, dann kommt ein plötzliches Verderben über Sie, wie die Geburtswehen über die Schwangere, und Sie werden nicht entfliehen. Und hier finden wir ganz explizit den Tag des Herrn. Und wenn ihr die Bibel aufmerksam durchlest, werdet ihr feststellen, es gibt ganz unterschiedliche und verschiedene Tage in der Bibel, die werden erwähnt. Zum Beispiel den Tag des Menschen, obwohl dieser Tag wird nicht explizit erwähnt, sondern mehr umschrieben. Aber da gibt es zum Beispiel auch den Tag Jesu Christi. Es gibt den Tag des Herrn, den Tag Gottes, den Tag des Menschen und all diese Dinge. Und wir wollen miteinander anschauen, wenn die Bibel diese Unterschiede macht vom Tag des Menschen, Tag Christi, Tag des Herrn, Tag Gottes, ist es auch für uns wichtig, dass wir diese Unterscheidungen machen. Nur so können wir die Bibel richtig verstehen. Und das wollen wir heute Morgen miteinander nun schauen. Und dann wollen wir ganz spezifisch unseren Augenmerk richten auf diesen Tag des Herrn, was das bedeutet, was das ist und wann wir mit diesem Tag rechnen können. Kommen wir zuerst zum Tag des Menschen. Und da finden wir ganz verschiedene Bibelstellen, wo dieser Tag nicht direkt erwähnt, aber umschrieben wird. Zum Beispiel eben wie dieser Vers hier im Psalm 8, Vers 5, wo es heißt, was ist der Mensch, dass du an ihn gedenkst, und der Sohn des Menschen, dass du auf ihn achtest? Du hast ihn ein wenig niedriger gemacht als die Engel, mit Herrlichkeit und Ehre hast du ihn gekrönt. Oder auch in Hiob 14, Vers 1 und 2. Der Mensch von der Frau geboren, er lebt nur kurze Zeit. Er ist voller Unruhe. Wie eine Blume sprießt er auf und verwelkt. Gleich einem Schatten flieht er und hat keinen Bestand. Also der Tag des Menschen ist die menschliche Lebenszeit, die menschliche Zeitspanne von der Geburt bis zu seinem Sterben. Die Möglichkeit des Wirkens, des Schaffens, des Tuns. Mose steckt unsere Zeitspanne, den Tag des Menschen, wie folgt ab, indem er sagt, in Psalm 90, Vers 10, unser Leben ist wert 70 Jahre. Und wenn es hochkommt, so sind es 80 Jahre. Und worauf man stolz ist, das war Mühseligkeit und Nichtigkeit, denn schnell enteilt es und wir fliegen dahin. Das heißt, der Tag des Menschen ist die Zeitspanne, wo wir uns entscheiden dürfen, wo wir wirken können, wo wir aber auch die Entscheidung treffen müssen, wo wir unsere Ewigkeit verbringen. Entweder beim Herrn Jesus im Himmel oder eben in der Hölle. Die Bibel sagt ganz klar über den Tag des Menschen, dass dieser Tag eines Tages beendet sein wird. Und so lesen wir in Hebräer Kapitel 9, 27, denn es ist dem Menschen gesetzt, einmal zu sterben, danach aber das Gericht.
Kommen wir zum nächsten Tag, der Tag Jesu Christi. Und auch hier finden wir ganz verschiedene Bibelstellen. Und diese Bibelstellen sind aber nur im Neuen Testament zu finden. Zum Beispiel Philipper 1, Vers 6, da schreibt uns der Apostel Paulus, er ist im Gefängnis, er schreibt den Philippern und er sagt ihnen, in der Not, wo sie drin sind, in der Angst, die sie erleben, schreibt er ihnen, ich bin ebenso in guter Zuversicht, dass der ein gutes Werk in euch angefangen hat, es vollenden wird bis wann? Bis auf den Tag Jesu Christi. Der Tag Jesu Christi ist nichts anderes als der Tag der Entrückung, wo wir als Gemeinde Jesu von dieser Erde weggeholt werden und eine ganz neue Zeitspanne für uns als Gemeinde beginnt in der Ewigkeit. Der Tag Jesu Christi, wie ich schon erwähnt habe, wird nur im Neuen Testament erwähnt. Insgesamt ungefähr an 7 Stellen. Und dieser Tag, der Tag Jesu Christi, wird nur erwähnt im direkten Zusammenhang mit der Gemeinde Jesu. Der Tag Jesu Christi ist die endgültige Erlösung von uns Gläubigen. Es ist die Belohnung für all die, die in Wahrheit wiedergeboren sind. Es ist die schlussendliche Verherrlichung der Gemeinde Jesu. Wir werden bei ihm sein für alle Zeit. Und so hat der Tag Jesu Christi einen himmlischen Bezug. Und wir lesen über diesen Tag unter anderem auch in 1. Thessalonicher 4 ab Vers 15, wo der Apostel Paulus uns hinweist, dass wir eines Tages bei ihm sein werden und dass all die, die gestorben sind, uns nicht zuvorkommen werden. Wir werden alle miteinander, werden dem Herrn entgegengerückt werden und werden bei dem Herrn sein. Und so lesen wir in 1. Thessalonicher 4, Vers 15, denn mit einem Ausspruch des Herrn kann ich euch versichern, dass sie uns, also die, die gestorben sind, uns gegenüber, soweit wir bei der Wiederkunft des Herrn noch am Leben sind, nicht benachteiligt sein werden. Denn der Herr selbst wird vom Himmel herabkommen, ein Kommando wird gerufen und die Stimme eines Engelfürsten und der Schall der Posaune Gottes wird zu hören sein. Dann werden zuerst die Menschen auferstehen, die im Glauben an Christus gestorben sind. Danach werden wir, die wir noch am Leben sind, mit ihnen zusammen in Wolken fortgerissen werden, zur Begegnung mit dem Herrn in der Luft. Und dann werden wir für immer bei ihm sein, bei Jesus sein. Damit sollt ihr euch gegenseitig trösten. Du hast gefragt, das war der erste Gedanke heute Morgen. Einer der ersten Gedanken war heute Morgen von mir, vielleicht kommt Jesus heute. Vielleicht kommt er und dann wird genau das geschehen. Dann werden wir den Hans Sommer, den wir jetzt beerdigt haben, letzten Donnerstag, wir werden ihn sehen. Und alle die, die uns vorausgegangen sind, wir werden auferstehen, wir werden verwandelt werden und wir werden bei einem Herrn sein. Das ist der Tag Jesu Christi. Es ist die Entrückung. Es ist das Fest, das im Himmel beginnt. Es ist dann, wenn Jesus seine Gemeinde zu sich nach Hause holt. Und das ist der Tag Jesu Christi. Kommen wir zum nächsten Tag. Der Tag Gottes. Der Tag Gottes ist die Ewigkeit, wenn die Ewigkeit beginnt. Der Petrus schreibt in seinem 2. Petrusbrief Folgendes: Indem ihr das Kommen des Tages Gottes erwartet und ihm entgegeneilt. Das heißt, jeden Tag, wo wir auf dieser Erde sind, kommt dieser Tag der Ewigkeit näher. Kommt dieser Tag näher, wo Petrus sagt, die Himmel werden sich in Glut auflösen und die Elemente vor Hitze zerschmelzen. Und dann wird Gott einen neuen Himmel, eine neue Erde machen. Denn wir lesen Vers 13 dann, denn wir erwarten nach seiner Verheißung neue Himmel und eine neue Erde, in denen Gerechtigkeit wohnt. Wie dieser neue Himmel, wie diese neue Erde sind, wissen wir nicht. Gerade Freddy und ich haben noch miteinander ganz kurz gesprochen über das. Wie wird es im Himmel sein? Aber wenn die Bibel sagt, ich mache einen neuen Himmel, eine neue Erde mit einem direkten Bezug zu der alten, dann gehe ich davon aus, dass der neue Himmel und neue Erde sehr ähnlich sein wird wie diese Erde. Meine Vorstellung, ob es so ist, weiß ich nicht. Auf alle Fälle lesen wir über diesen Tag Gottes in Offenbarung Kapitel 21 ab Vers 1. Offenbarung Kapitel 21 ab Vers 1. Da sagt uns der Johannes Folgendes. Er macht einen Blick in die Ewigkeit und dort sieht er diesen neuen Himmel und neue Erde.
Und ich sah einen neuen Himmel und eine neue Erde. Denn der erste Himmel und die erste Erde, die waren vergangen. Und das Meer gibt es nicht mehr. Und ich, Johannes, sah die heilige Stadt, das neue Jerusalem, von Gott aus dem Himmel herabsteigen, zubereitet wie eine für ihren Mann geschmückte Braut. Und ich hörte eine laute Stimme aus dem Himmel sagen, siehe, das Zelt Gottes bei den Menschen. Und er wird bei ihnen wohnen und sie werden seine Völker sein. Und Gott selbst wird bei ihnen sein, ihr Gott. Und Gott wird abwischen alle Tränen von ihren Augen. Und der Tod wird nicht mehr sein. Weder Leid, noch Geschrei, noch Schmerz wird mehr sein, denn das Erste ist vergangen. Und der auf dem Thron saß, der sprach, siehe, ich mache alles neu. Der Tag Gottes ist der Moment, an dem die Systeme dieser Welt verschwunden sein werden und die Ewigkeit beginnt. Und Paulus sagt über diesen Tag in 1. Korinther 15, 28, dann wird ihm, dem lebendigen Gott, alles unterworfen sein. Das heißt, der Tag Gottes ist dann, wenn Gott alles in allem sein wird. Und so kommen wir zum nächsten Tag und auf diesen Tag wollen wir jetzt unseren Schwerpunkt legen. Also wir haben verschiedene Tage miteinander angeschaut, ganz kurz gestreift. Tag Jesu Christi, Tag des Menschen, Tag Gottes. Und jetzt wollen wir miteinander den Schwerpunkt legen auf den Tag des Herrn. Gerade dieser Tag hat Paulus erwähnt in 1. Thessalonicher Kapitel 5. Und wir haben miteinander gelesen, und ich lese das noch einmal, und ich werde das noch 2-3 Mal zitieren, wo der Apostel Paulus Folgendes sagt. Denn ihr selbst wisst ganz genau, dass der Tag des Herrn kommt wie ein Dieb in der Nacht. Wenn aber sie, die anderen, sagen, Friede und Sicherheit, dann kommt ein plötzliches Verderben über sie. Also nicht über uns, sondern über sie. Wie die Geburtswehen über die Schwangere, und sie werden nicht entfliehen. Im Alten Testament gibt es ein Buch, einen kleinen Propheten, der hat das ganze Inhalt seiner Botschaft hatte diesen Tag. Die GBSM gemacht haben, die sollten wissen, um welchen Propheten es hier geht. Es geht um den Propheten Joel. Der Prophet Joel, er nimmt eine schreckliche Heuschreckenplage, die damals das ganze Land Israel verwüstete, und er nimmt diesen Anlass und zeigt uns, dass der kommende Tag des Herrn, der liegt noch in der Zukunft, ähnlich sein würde wie diese Heuschreckenplage, wo das ganze Land Israel von einem wunderbaren Blütenmeer, von einem Garten Eden in eine schreckliche Wüste verwandelte. Und dieser Tag nimmt uns jetzt der Joel und er sagt Folgendes. In Joel Kapitel 2 ab Vers 1. Joel Kapitel 2 ab Vers 1. Der Tag des Herrn, er kommt. Ja, er ist nahe. Er ist ein Tag der Finsternis und des Dunkels. Ein Tag des Gewölks und des Wolkendunkels. Wie Morgenrot bereitet er sich über die Berge aus. Ein großes, mächtiges Volk, wie es seinesgleichen von Ewigkeit her nicht gegeben hat und auch in zukünftigen Zeiten und Generationen nicht mehr geben wird. Dieser Tag ist der Tag des Herrn. Und vielleicht habt ihr schon andere Namen über diesen Tag gehört, zum Beispiel die Angst Jakobs. Das sind alles verschiedene Ausdrücke für den gleichen Tag, nämlich den Tag des Herrn. Angst Jakobs oder auch große Trübsal, der große schreckliche Tag, der Tag des Gerichtes, der Tag der Abrechnung oder auch der Tag des Zornes des Lammes. Das sind alles verschiedene Ausdrücke, aber für ein und denselben Tag, nämlich den Tag des Herrn. Und im Alten Testament gibt es insgesamt 8 verschiedene Autoren oder Propheten, die diesen Tag erwähnen. Da ist zum Beispiel der Jesaja, der Hesekiel, der Joel, der Amos, der Obadja, Zephania, Zacharia und Malachi. Diese 8 Propheten haben immer wieder auch diesen Tag des Herrn oder Angst Jakobs, große Trübsal, Tag des Gerichts, Tag der Abrechnung immer wieder auch zum Thema. Es ist ein Tag, ein zweifaches, nämlich für die Nationen ist es ein Tag des Zornes und Gerichts.
Für Israel ist dieser Tag dann aber ein Tag der Läuterung und der Reinigung. Und so wollen wir miteinander diesen Tag ein wenig anschauen. Zuerst für die Nationen. Der Tag des Herrn für die Nationen. Es wird ein Tag des Zornes und des Gerichtes sein. Ein Tag, wo Gott mit den Menschen abrechnet, die ganz bewusst zu ihm Nein sagen, die ihn nicht haben wollen, die ganz bewusst sich von dem Schöpfer Gott abgekehrt haben. Es ist nicht geschaffen, sondern entstanden. Nicht Gott hat gewirkt, nein, die Evolution. Es ist das Gericht Gottes über eine Menschheit, die bewusst dem allmächtigen Gott den Rücken kehrt, die seine Gebote und Regeln bewusst mit Füßen tritt, die alles Heilige verachtet, die Sünde lieben und tun. Gott hat sich nicht geändert. Gott ist immer noch derselbe Gott. Bei ihm ist heilig immer noch heilig, rein immer noch rein und Sünde immer noch Sünde und unheilig immer noch unheilig. In Offenbarung Kapitel 4, da lesen wir zum Beispiel Offenbarung Kapitel 4, Vers 8. Heilig, heilig, heilig ist der Herr Gott, der Allmächtige, der da war und der da ist und der da kommt. Das heißt, die Heiligkeit Gottes ändert sich nicht. Er ist der Gleiche, er bleibt der Gleiche und er wird sich nie ändern. Der Tag des Herrn ist Gottes Eingreifen ganz direkt und mittelbar in die Geschicke von uns Menschen. Er greift ein in den Lauf und den Ablauf unserer Geschichte. Er greift ein als Gericht über eine Menschheit, die Nein zu ihm gesagt hat. Und so redet Gott an diesem Tag des Herrn, redet er unter anderem auch im Sturmwind, im Regen. Das, was wir heute sehen mit der sogenannten Klimaerwärmung, Klimaveränderung und so weiter, ich habe manchmal den Eindruck, wie wenn Gott uns schon anfängt, ein klein wenig zu mahnen. Denkt darüber nach, nicht die Menschen schaffen die Natur, die Klima, sondern ich, der lebendige Gott. Und so lesen wir zum Beispiel in Hesekiel Kapitel 13, Vers 13, wo Gott sagt, Hesekiel 13, Vers 13, darum, so spricht Gott der Herr, ich lasse in meinem Grimm einen Sturmwind hervorbrechen und ein überschwemmender Platzregen soll durch meinen Zorn kommen und Hagelsteine durch meinen Grimm zur Vernichtung. Das sind alles Hinweise auf diesen Tag des Herrn für die Nationen. Gott redet aber auch im Wolken und im Dunkel. Zephania 1, Vers 14, auch wieder ganz ein kleiner Prophet. Da sagt dieser Zephania, denn nahe ist der Tag des Herrn. Er ist nahe. Und sehr rasch kommt er herbei. Horch, der Tag des Herrn. Bitte schreit dort auf der Held. Es ist ein Tag des Zorns, ein Tag der Angst und Bedrängnis, ein Tag des Ruins und der Zerstörung, ein Tag der Finsternis und des Dunkels, ein Tag des Gewölks und des Wolkendunkels. Das sind alles Aussagen des Propheten Zephania auf diesen kommenden Tag des Herrn in Bezug der Nationen. Gott redet auch durch kosmische Veränderungen. In Joel 4, Vers 14 heißt es, denn nahe ist der Tag des Herrn im Tale der Entscheidung. Sonne und Mond kleiden sich in Trauer und die Sterne verlieren ihren Schein. Und der Herr wird aus Zion brüllen und von Jerusalem her seine Stimme hören lassen, dass Himmel und Erde erzittern. Jesus selber sagt über diesen Tag in Matthäus 24, Vers 21, denn dann wird eine große Drangsal sein, wie von Anfang der Welt bis jetzt keine gewesen ist. Es ist der Tag des Herrn. Der Tag des Herrn ist aber auch der Zorn des Lammes. Und da stellt sich die Frage, wie kann ein Lamm denn zornig sein? Ein Lamm, das Bild der Sanftmut. Und doch ist das Lamm zornig. Und interessanterweise, die Menschen, sie merken und sie wissen, es ist für sie klar, wenn dieser Tag des Herrn kommt, wer hier zornig ist.
Sie müssen nicht darüber aufgeklärt werden, sie wissen es intuitiv, ja, weil ihr Gewissen sie anklagt. Und so lesen wir in Offenbarung Kapitel 6 ab Vers 15, wie die Großen und die Kleinen plötzlich wissen, wer hier redet. Und dann fangen diese Menschen an zu beten. Sie beten, aber sie beten nicht zum Herrn, sondern sie beten zu den Felsen und Steinen. Offenbarung 6 ab Vers 15. Und die Könige der Erde und die Großen und die Reichen und die Heerführer und die Mächtigen und alle Knechte und alle Freien verbargen sich in den Klüften in den Felsen der Berge. Das heißt, Könige, Große, Reiche, Heerführer, Mächtige, Knechte, alle Freien. Das heißt, alle. Und sie fangen an zu beten, sie verbergen sich in den Klüften, in den Felsen der Berge. Und dann heißt es, und sie sprachen zu den Bergen und zu den Felsen. Fangen an zu bitten. Fallt auf uns, verbergt uns von dem Angesicht dessen, der auf dem Thron sitzt und von dem Zorn des Lammes. Sie wissen, wer hier redet, sie müssen nicht darüber informiert werden. Aber sie beten nicht zu Jesus Christus, sie beten nicht zum Schöpfer. Nein, sie beten zu dem, das zu ihnen Götzen wurde, nämlich zu der Natur. Ihr Berge fallt auf uns und verdeckt uns vor dem Zorn dessen, der auf dem Thron sitzt und von dem Zorn des Lammes. Das ist so eine Tragik, wenn ich das lese. Das Lamm, das Bild der sanftmutvolle Zorn. Ja, darf dann das Lamm überhaupt zornig werden? Darf ein Lamm zornig sein, das Lamm Gottes, von dem Johannes der Täufer sagt, siehe, das ist das Lamm Gottes, welches der Welt Sünde hinwegträgt? Darf dieses Lamm zornig sein? Der Zorn des Lammes richtet sich dann ganz insbesondere über das ehemalige christliche Abendland, über die Länder der Reformation. Wir sind die Länder, die alles wussten. Wir haben die Bibel, und zwar in verschiedensten Übersetzungen. Und doch haben wir uns, die reformatorischen Länder, ganz bewusst von Gott abgekehrt. Wir haben den Gott der Bibel und seine Gebote mit Füßen getreten. Wir haben jegliche biblische Ethik und Moral verworfen. Und deswegen darf das Lamm zornig sein. Ja, es darf zornig sein. Denn wenn dieses Lamm, wenn Jesus Christus schweigt, dann ist dieses Lamm nicht Gott. Wenn dieses Lamm schweigt, dann ist er nicht der Heilige und Reine. Wenn dieses Lamm schweigt, ist er nicht der eine, der in einem unzugänglichen Licht wohnt. Wenn dieses Lamm schweigt, ist er nicht der eine, der alles gab. Den Himmel, seine Reinheit, seine Heiligkeit, sein Leben, um uns den Himmel zu erkaufen. Wenn dieses Lamm schweigt, der sein Blut vergossen hat, um unsere Schuld zu vergeben, dann ist er nicht der Gott der Bibel. Und wenn dieses Lamm schweigt, dann gibt es keine Gerechtigkeit. Und wisst ihr, das Schöne ist, heute ist immer noch die Möglichkeit zur Buße. Heute ist immer noch die Möglichkeit zum Umkehren. Gott sagt ganz klar, ich will nicht den Tod des Sünders, sondern dass der Mensch sich bekehrt und lebt. Können Sie nachlesen in Hesekiel 18, Vers 23. Heute steht es mit großen Lettern über deinem Leben. Also hat Gott die Welt, dich geliebt, dass es einen einzigen Sohn gab, auf das alle, die an ihn glauben, nicht verloren gehen, sondern das ewige Leben haben. Und wisst ihr, das bewegt mich selbst in der tiefsten Dunkelheit des Tages des Herrn, der großen Trübsal. Gibt es noch die Möglichkeit, dass Gott redet, dass Menschen noch umkehren können, Menschen noch Buße tun können. Denn wir lesen in Offenbarung Kapitel 16, Vers 9, wie die Menschen vor großer Hitze versenkt werden. Und sie lästern den Namen Gottes, das ist das Tragische. Der die Macht hat über diese Plagen. Und dann heißt es, und sie taten nicht Buße. Das heißt, wenn sie noch Buße tun können, aber sie nicht tun, besteht immer noch die Möglichkeit zur Umkehr. Was für eine Tragik. Gott will, dass du lebst. Gott will, dass du bei ihm in der Ewigkeit bist. Aber die Menschen, sie wollen nicht. Und deswegen heißt es heute über deinem Leben, wie es heißt in Hebräer 4, Vers 7, heute, so ihr seine Stimme höret, verstocket eure Herzen nicht. Heute redet der Herr zu dir. Tu Buße
und kehre um. Und deswegen der Tag des Herrn für die Nationen. Es ist das Gericht Gottes über Menschen, die Nein sagen zu ihm. Kommen wir zum nächsten Gedanken, nämlich der Tag des Herrn für Israel. Der Tag des Herrn für Israel ist eine Zeitspanne der Angst, eine Zeitspanne der schlimmsten Verfolgung, aber auch eine Zeitspanne der Läuterung und der Reinigung. Und an deren Ende schlussendlich wird Israel seinen Gott erkennen. Der Überrest wird niederfallen und ihm die Ehre geben. Diese Zeit wird so schrecklich sein, wie es heißt in Sacharja 13 ab Vers 9. Sacharja 13 ab Vers 9. Und ich will den dritten Teil durchs Feuer gehen lassen und läutern. Das heißt, nur der dritte Teil wird übrig bleiben. Wie man Silber läutert und prüft, wie man Gold prüft. Der wird dann meinen Namen anrufen, der Überrest, dieser eine Drittel, der wird dann meinen Namen anrufen und ich will ihn erhören. Er ist mein Volk und er wird sagen, der Herr, er ist mein Gott. Wir alle wissen, dass in Israel der Tag am Abend beginnt. Wer schon einmal in Israel war, der weiß, am Schabbat, wir haben einmal eine ganze Woche in der Altstadt Jerusalem Ferien gemacht, Urlaub gemacht. Da ist Freitagabend gegen 4 Uhr, da kommen die orthodoxen Juden und die machen einfach die Straßen dicht. Wir waren auf dem Markt, Machnech Yehuda waren wir, und es war so nachmittags um 3, halb 4, plötzlich kommen die mit dem Schofarhorn und pusten da in das Schofarhorn und die machen alle Läden dicht. Und wenn ein Laden nicht dicht macht, haben wir gefragt, ja, was macht ihr denn, wenn ihr die Laden nicht dicht macht? Da kommen diese orthodoxen Juden und machen diesen Laden zu Kleinholz. Das heißt, einfach am Schabbat gibt es keinen Verkauf. Das sind die orthodoxen Juden. Der Schabbat beginnt wann? Am Abend. Dann, wenn die Sonne anfängt unterzugehen. Und genauso ist es am Tag des Herrn. Der Tag des Herrn für Israel, er wird beginnen mit der tiefsten Dunkelheit für Israel. Es ist die Nacht der Läuterung und Reinigung. Es ist eine solch schreckliche Zeit, wir haben das schon erwähnt, wie der Herr Jesus sagt in Matthäus 24, denn dann wird eine solche Bedrängnis sein, wie sie von Anfang der Welt nicht gewesen ist. Und der Herr sagt sogar, wenn diese Zeit nicht verkürzt würde, also klar begrenzt, wenn diese Zeit nicht begrenzt würde, würde kein Fleisch gerettet, das heißt, kein Mensch würde überleben. Und diese schlimme Zeit wird so schlimm sein, schlimmer als die Zerstörung des ersten und zweiten Tempels. Man sagt, dass in Jerusalem 70 nach Christus über 1 Million Juden umkamen. Es wird schrecklicher sein als der Holocaust. Schlimmer als der 7. Oktober. Der Prophet Sacharja sagt darüber in Sacharja 13, Vers 8, und es soll geschehen, spricht der Herr, dass im ganzen Land 2 Drittel ausgerottet werden und umkommen. 1 Drittel aber soll übrig bleiben. Ja, die Not in Israel wird so groß sein, das Land wird einer fast totalen Zerstörung entgegengehen, denn der Prophet Joel sagt in Joel 2, Vers 3, vor ihm, also vor dem Tag des Herrn, geht ein verzehrend Feuer her. Und nach ihm eine lodernde Flamme. Vor ihm, vor dem Tag des Herrn, ist der Garten, das Land wie der Garten Eden. Und nach ihm wie eine öde Wüste. Und es gibt keinen drinnen. Und der Prophet Joel schildert diese Dinge so plastisch. Und dann sehen wir, wie das Volk der Juden anfängt zu fliehen. Und selbst der Herr Jesus erwähnt diese Flucht, und es wird eine Flucht sein in ganz verschiedene Richtungen. Und so sagt der Herr Jesus zum Beispiel in Matthäus 25, Vers 17, wenn ihr nun den Gräuel der Verwüstung, von dem durch Daniel, den Propheten, geredet ist, das ist Daniel 9, an heilige Städte sehen, wer es liest, der merke auf, dann sollt ihr auf die Berge fliehen. Matthäus 25, Vers 17. Also die Not wird so schlimm sein, dass sie fliehen werden. Aber dann wird sich Israel Gott zuwenden. Gott wird kommen, wir lesen das in Sacharja Kapitel 14 ab Vers 1. Dann wird der Herr
mein Gott kommen und alle Heiligen mit ihm. Und Sacharja 12, Vers 9. Und es wird geschehen, also die schlimme Zeit wird so schlimm sein. Und es wird geschehen an jenem Tag, da trachte ich danach, alle Nationen zu vernichten, die gegen Jerusalem herankommen. Aber über das Haus David und über die Bewohnerschaft von Jerusalem gieße ich den Geist der Gnade und des Flehens aus. Und ich habe gesagt, der Tag des Herrn ist für die Nationen ein Tag des Gerichts. Aber für Israel ist es schlussendlich ein Tag, wo es heißt, wir lesen weiter in Sacharja 12, aber über das Haus Davids und über die Bewohner von Jerusalem gieße ich den Geist der Gnade und des Flehens aus. Und sie werden auf mich blicken, den sie durchbohrt haben, und werden über ihn wehklagen, wie man über den einzigen Sohn wehklagt, und werden bitter über ihn weinen, wie man bitter über den Erstgeborenen weint. Und wenn Israel anfängt, in dieser Not nach ihm zu rufen, er wird sich diesem Suchen nicht verschließen. Er wird sich seinem Volk, dem Volk der Juden, zu erkennen geben. Er wird sich seinem Volk wieder zuwenden. Und dann wird er wird stehen auf dem Ölberg, in der Angst Jakobs. Sie werden fliehen, und nach dieser Flucht wird der Herr sie sammeln, lesen wir in Matthäus Kapitel 24, 31. Und er wird seine Engel aussenden und mit starkem Posaunenschall. Und sie werden seine Auserwählten versammeln von den 4 Winden, von dem einen Ende der Himmel bis zum anderen Ende. Und dann ist Israel endlich zu Hause. Das Elend Israels hat ein Ende gefunden. Was angefangen hat in der Nacht, endet mit dem Erscheinen der Sonne der Gerechtigkeit. Und dann lesen wir Jesaja 60, Vers 15, anstatt dass du eine Entlassene bist und eine Verhasste und niemand hindurchzieht, will ich dir zum ewigen Stolz machen, zur Freude von Generation zu Generation. Du wirst saugen die Milch der Nationen und saugen an der Brust der Könige. Und du wirst erkennen, dass ich der Herr, dein Retter bin, und ich der mächtige Jakobs, dein Erlöser. Statt der Bronze will ich Gold dir bringen, und statt des Eisens werde ich Silber bringen. Statt der Hölzer Bronze und statt der Eisensteine. Und Steine statt Eisen. Als deine Wache setzt sich Frieden ein, und als deine Obrigkeit Gerechtigkeit. Nicht mehr wird man von Gewalttag hören in deinem Lande, von Verwüstung und Zusammenbruch in deinen Grenzen, sondern deine Mauern wirst du zur Rettung nennen und deine Tore Ruhm. Das ist der Tag des Herrn für Israel. Eine Zeitspanne der Angst, ein Abschnitt der Läuterung und Reinigung, und schlussendlich werden sie den Herrn erkennen und der Herr wird sein Volk aufrichten. Machen wir zum besseren Verständnis noch mal ganz kurz einen Überblick, nämlich auf die Chronologie des Tages des Herrn. Der Tag des Herrn beginnt, wie wir gesehen haben, mit der Entrückung der Gemeinde Jesu. Die Entrückung der Gemeinde Jesu können wir jeden Moment erwarten. Da muss nichts geschehen. Alles ist erfüllt. Keine Zeichen notwendig. Und interessant, wir haben gelesen in 1. Thessalonicher Kapitel 5, Vers 9. Vielleicht schlagt ihr das nochmal ganz kurz auf. 1. Thessalonicher 5, Vers 9. Wo es heißt, nachdem der Paulus den Tag des Herrn erwähnt hat, hat gesagt, Sie, die anderen wird dieser Tag übereilen. Und dann kommt er und erwähnt das noch einmal und sagt er das in anderen Worten. 1. Thessalonicher 5, Vers 9. Denn Gott hat uns nicht zum Zorn bestimmt, sondern zum Erlangen des Heiles. Und der Zorn, der Tag des Zorns, Tag des Herrn, ist für wen bestimmt? Nicht für die Gemeinde, sondern für die, die draußen sind. Der Tag des Herrn beginnt mit der Entrückung. Und dann kommt für diese Erde die Zeit der Versuchung. In Offenbarung 3, Vers 10, da lesen wir, wie der Herr der Gemeinde sagt, weil du das Wort vom Herrn auf mich bewahrt hast, werde auch ich dich bewahren vor der Stunde der Versuchung, die über den ganzen Erdkreis kommen wird, um die zu versuchen, die auf der Erde wohnen. Diese Zeit der Versuchung ist der Moment, wo auf der ganzen Welt, insbesondere aber in den europäischen Ländern, wird sich
ein Diktator aufmachen. Können wir nachlesen, Offenbarung Kapitel 13, Vers 1 bis 10. Und in Israel wird sich der Antichrist bereit machen und er wird Gott gleich angebetet werden. Das ist aber erst möglich. Das Offenbarwerden all dieser ist erst möglich, wenn die Gemeinde Jesus weg ist, entrückt. Die Gemeinde Jesus ist das Licht der Welt. Die Gemeinde Jesus ist das Salz der Erde. Die Gemeinde Jesus ist der Grundpfeiler und Feste der Wahrheit. Die Gemeinde Jesus ist die Wohnung des Heiligen Geistes. Könnt ihr euch vorstellen, in China sagt man, gibt es ungefähr 200 Millionen Christen. In den USA, ich weiß nicht wie viele Millionen. In der Schweiz einige 10.000. Aber wenn all diese, die heute beten, die heute ringen, die heute ein heiliges Leben führen oder Leben führen sollten, plötzlich als Lichtträger, plötzlich als Salz, plötzlich als betende Gemeinde Jesus weg ist, dann entsteht ein Vakuum, wie es noch nie ein Vakuum auf dieser Erde gegeben hat. Und in dieses Vakuum hinein wird sich der Diktator der freien Welt etablieren und in Israel der falsche Messias. Das ist die Stunde der Versuchung. Kommen wir zum nächsten. Der nächste Abschnitt in diesem Tag des Herrn ist die große Trübsal. Wenn das Licht weg ist, die Wahrheit verschwunden, die Gerechtigkeit nicht mehr vorhanden, dann kommt diese schreckliche Zeit, von wir lesen in der Offenbarung ab Kapitel 6. Und es wird eine solche schreckliche Zeit sein, wie es nie zuvor eine gegeben hat. Es ist das Gericht über die Nationen. Eine Zeit der Läuterung für Israel. Danach sehen wir, wie der Herr sichtbar wiederkommt. Die Entrückung der Gemeinde ist unsichtbar und das sichtbare Wiederkommen des Herrn Jesus stehend auf dem Ölberg ist der 4. Punkt in der Chronologie des Ablaufes des Tages des Herrn. Danach wird der Antichrist und der europäische Diktator gerichtet. Offenbarung 19, Vers 20. Sie werden genommen ohne Widerstand, ohne Widerstreben, heißt es da, Offenbarung 19, Vers 20. Und das Tier wurde gegriffen und mit ihm der falsche Prophet, der vor seinen Augen die Zeichen getan hatte, durch welche er die verführte, die das Zeichen des Tieres angenommen und das Bild des Tieres angebetet hatten. Lebendig wurden diese beiden in den feurigen Pfuhl geworfen, der mit Schwefel brennt. Nachdem kommt als 6. Punkt, Jesus Christus wird über die Nationen zu Gericht sitzen. Wir lesen, wie der Herr Jesus sagt, er wird scheiden die Schafe und die Böcken, die einen bei der Arbeit, die anderen nicht. Die einen werden genommen, die anderen werden zurückgelassen. Das ist diese Trennung von den Menschen, die in das 1000-jährige Reich gehen und die anderen in die Verlorenheit. Und dann wird Satan gebunden für 1000 Jahre. Und dann richtet der Herr auf dieser Erde sein Reich auf. Und der Herr richtet sein Reich auf, um damit zu belegen, wie es hätte sein können, wenn der Mensch im Paradies nicht von ihm weggegangen ist. Gerechtigkeit wird regieren, Frieden herrschen, die Wahrheit wird bestimmen. Jesus Christus, er ist genannt der letzte Adam. Er macht sich diese Erde untertan. Löwe und Lamm werden miteinander weiden und ein Knabe bei dem Loch der Schlange spielen. Das bedeutet Segen ohne Ende. Das heißt, wenn Gerechtigkeit regiert, wenn Frieden herrscht, wenn die Lüge weg ist, dann wird diese Erde prosperieren und es wird den Menschen gut gehen wie noch nie zuvor. Dann kommt noch einmal ein letzter Aufstand Satans und dessen Gericht. Und die Menschen fragen mich oft und fragen, ja, weswegen muss Satan noch mal losgelassen werden? Kann man da nicht irgendeinen Punkt setzen? Aber ich persönlich glaube, Gott lässt den Satan noch einmal los, nachdem er 1000 Jahre gebunden war. Er lässt den Satan los, um damit noch einmal zu zeigen, selbst 1000 Jahre in Knechtschaft, in Gebundenheit, in Ketten haben Satan nicht verändert. Die Bibel sagt uns ganz klar, Satan ist der Vater der Lüge, der Mörder von Anfang. Und er ändert sich nicht, auch in 1000 Jahren, und er wird sich nie ändern in Ewigkeit. Er ist der Vater der Lüger und der Mörder von Anfang an.
Dann sehen wir als zweites, den großen weißen Thron. In Offenbarung Kapitel 20. Und von dem großen weißen Thron werden alle die stehen, die nicht erlöst sind, die keine Kinder Gottes sind, die keine lebendige Beziehung haben zum lebendigen Gott. Und es ist eine riesengroße Tragik, weil dort gibt es keine Errettung mehr. Und schlussendlich sehen wir dann, als 11. Punkt, sehen wir, wie der Tag Gottes beginnt. Die Ewigkeit, wo Gott alles in allem sein wird. Wir haben jetzt ganz kurz diese Chronologie gesehen des Tages des Herrn. Und jetzt wollen wir miteinander einen Blick werfen nach Israel. Muss es vorausschicken, ich mache heute etwas länger, als ihr es von mir gewohnt seid. Wir machen miteinander einen Blick nach Israel. Und es stellt sich gleich die Frage, ja, ist denn der Tag des Herrn schon gekommen? Oder wenn man in Israel ist, wir waren jetzt diesen Frühling noch in Israel, ich liebe dieses Land, ich bin gerne in Israel, ich liebe es, durch die Altstadt von Jerusalem zu schlendern. Ich liebe es, in den Untergrund zu gehen, einfach diese Steine zu betrachten, Jerusalem-Museum und so weiter und so fort. Wenn wir heute so sehen, was sich alles über Israel zusammenbraut, und dieses Mal war es in Israel auch etwas anders. Mir kam es so vor, wie wenn über Israel eine große, dunkle, schwere Last liegt. Die Lebensfreude der Israelis ist irgendwie verschwunden. Auf den Straßen, da waren Menschen, aber sehr wenig junge Menschen, so im Alter von 18 bis 25, die sind alle im Militärdienst. Ich glaube, Israel ging noch nie durch eine solche Krise wie heute. Weltweit nimmt der Antisemitismus sprunghaft zu. Man sagt, in England hätte sich der Antisemitismus und die antisemitischen Taten um 1000% erhöht. Der Judenhass nimmt ungeheure Formen an. Es erinnert uns an die 30er Jahre des letzten Jahrhunderts. Israel ist zunehmend isoliert. Egal was sie machen, es ist immer falsch. Und da stellt sich eben die Frage, ja, ist der Tag des Herrn, die Angst Jakob schon da? Das ist doch berechtigt. Aber wir haben miteinander, wenn ihr gut aufmerksam zugehört habt, haben wir gesagt, vor diesem Tag des Herrn muss noch was kommen. Ich höre so wenig. Ja, die Entrückung. Die Entrückung muss vor der Tag des Herrn, vor der Angst Jakobs kommen. Aber es muss noch etwas anderes kommen. Lesen wir noch einmal. 1. Thessalonicher 5, Vers 1. Und ich habe es jetzt etwas eingefärbt. Was aber die Zeiten und Zeitpunkte betrifft, Brüder, so habt ihr nicht nötig, dass euch geschrieben wird. Denn ihr selbst wisst ganz genau, dass der Tag des Herrn so kommt wie ein Dieb in der Nacht. Und wenn sie sagen, was muss kommen vorher? Friede und Sicherheit, dann kommt ein plötzliches Verderben über sie. Also der Tag des Herrn kommt erst dann, wenn die Gemeinde Jesus entrückt ist und wenn auch ein Friede sein wird. Ob es ein brüchiger Friede ist, ein Scheinfriede, spielt alles keine Rolle. Das heißt also, wir erwarten einen Frieden und Sicherheit. Interessant, was wir alles so sehen. Jetzt wurde doch gerade der Präsident Trump vorgeschlagen für was? Friedensnobelpreisträger. Er hat Frieden gestiftet zwischen Aserbaidschan und Armenien. Und plötzlich ist man Friedensnobelpreisträgerkandidat. Und interessant ist auch, im Nahen Osten versucht man mit allen Mitteln, selbst mit den Mitteln des Krieges, versucht man einen Frieden in Gang zu bringen. Man hat zum Beispiel den Iran, welcher mit vielen finanziellen Mitteln den radikalen Islam unterstützt und finanziert hat, hat man stark zurückgebunden. Die Hisbollah im Libanon hat man in ihren Strukturen weitestgehend zerstört. Und man ist dabei, im Gazastreifen die Hamas zu dezimieren und nach Möglichkeit auszuschalten. Ja, ich habe den Eindruck, dass man heute den radikalen Islam versucht, mit allen Mitteln, gerade in dieser Region, ruhig zu stellen. Wie wenn der Weg bereitet werden soll für einen Frieden, der da kommen soll. Und jetzt kommen wir zum nächsten Bild. Vielleicht habt ihr das schon gehört vom Abraham Family House in Abu Dhabi.
Das ist, auf der einen Seite ist das eine Kirche, auf der anderen Seite eine Moschee und dann eine Synagoge. Genau gleich groß, vom Aussehen ein wenig anders. Man erkennt zunehmend in der arabischen Welt, dass es ohne einen Frieden mit Israel geht. Der Präsident Trump hat in seiner ersten Amtszeit 2020 hat er zusammen mit dem Präsidenten der Vereinigten Arabischen Emirate und mit dem Präsidenten Israels Benjamin Netanyahu einen Vertrag unterzeichnet, das sogenannte Abraham-Abkommen. Das Ziel dieses Abkommens ist es, die Beziehungen zwischen Israel und den arabischen Staaten zu fördern, Frieden zu bewerkstelligen, Stabilität und Zusammenarbeit in der Region herzustellen. Man sagt, wir gehören doch alle zusammen, ob wir jetzt Christen, Juden oder Muslims sind. Man sagt, Abraham ist doch unser aller Vater. Und deswegen als Zeichen dieser Einheit haben wir unter anderem dieses Abraham-Familienhaus in Abu Dhabi gebaut. Im Sinne des Friedens, der Gleichheit der Nationen, der Einheit der Religionen und der Brüderlichkeit aller Menschen. Und interessant, dieses Abkommen wurde unterzeichnet 2020. In der Zwischenzeit ist viel geschehen. Der 7. Oktober, der Krieg in Gaza, im Libanon, Angriff des Iran auf Israel, die Zerstörung der Atomanlagen und so weiter. Und doch alle diese Ereignisse haben nicht vermocht, dieses Abraham-Abkommen in Frage zu stellen. Ja, dieses Abraham-Abkommen wurde trotz alledem erweitert und vertieft. Heute sind zusätzliche Länder dazugekommen. Marokko, Sudan, der neue Herrscher von Syrien. Selbst Politiker aus der Europäischen Union stehen dahinter. Und auch Saudi-Arabien denkt darüber nach, diesem Abkommen beizutreten. Die Denkfabrik Elnet schreibt am 15. September letzten Jahres, 85% der Deutschen und 77% der europäischen Abgeordneten befürworten die Nutzung des Abraham-Abkommens zur Förderung des Wiederaufbaus in Gaza und Israel und des Friedensprozesses in der Region. In Israel spricht man von der Umgestaltung oder Neugestaltung des Nahen Ostens. Dazu dieses Bild. Das ist ein Plakat, fotografiert in Tel Aviv. Ganz ein großes Banner, das Abraham-Abkommen, und das heißt es hier, it's time for a new Middle East. Es ist Zeit für einen neuen Nahen Osten. Und eben, wir haben gesagt, wenn wir die Chronologie sehen des Tages des Herrn, bevor der Tag des Herrn kommt, muss die Entrückung sein. Bevor der Tag des Herrn kommt, muss was kommen? Friede, Friede, keine Gefahr. Und das sollten uns doch, als Christen, sollte doch uns die Alarmglocken klingeln. Das heißt, wenn die in Israel schon sagen, ja, wir bauen einen neuen Nahen Osten, wir sind dabei, einen Frieden zu schaffen, dann sind wir doch viel näher an der Entrückung, als wir je gedacht haben. Ich kann mich nicht erwehren, dass wir immer mehr in die Richtung dieses Tages des Herrn gehen, der Angst Jakobs. Was noch fehlt, sind eben diese Männer, diese starken Männer, wie wir lesen in Offenbarung Kapitel 13, Vers 1. Der eine ein politischer Führer und der andere der Antichrist in Israel. Die werden vordergründig, werden sie die Probleme lösen, Frieden, Einheit, Sicherheit bringen. Der eine in Israel wird derjenige sein, von dem der Herr Jesus sagt in Johannes 5, 43, ich bin im Namen meines Vaters gekommen und ihr lehnt mich ab. Doch wenn jemand anders in seinem eigenen Namen kommt, dann werdet ihr mit offenen Armen aufnehmen. Und dieser eine, wissen wir, ist niemand anders als der Imitator, der Nachahmer, Fälscher und Lügner. Es werden Menschen sein, der eine, der Diktator und der Antichrist in Israel, ohne Gottesbeziehung, ohne geistliche, göttliche Identität. Vielmehr sagt die Bibel über diese zwei Personen in Offenbarung 13, Vers 2, und der Drache, das heißt der Teufel, übertrug dem Tier seine Macht
übergab ihm seinen Thron und stattete ihn mit außergewöhnlichen Vollmachten aus. Und wenn wir all das sehen, dann sollte für uns Christen klar sein, die Entrückung steht vor der Tür. Der Tag Jesu Christi kann jederzeit anbrechen. Und jetzt wollen wir noch einmal ganz kurz nach Israel gehen. In Israel sehen wir eine ganz interessante Beobachtung. Ich habe darüber auch schon mal ganz kurz gesprochen. Wir wollen miteinander das lesen. Jerusalem, Jerusalem, Matthäus 23, 37. Jerusalem, Jerusalem, die du die Propheten tötest, also Jesus klagt über sein Volk und Land und steinigst, die zu dir gesandt sind. Wie oft habe ich deine Kinder sammeln wollen, wie eine Henne ihre Küken unter die Flügel sammelt. Aber ihr habt nicht gewollt. Siehe, euer Haus wird euch verwüstet gelassen werden. Denn ich sage euch, ihr werdet mich jetzt nicht mehr sehen, bis dass ihr sprechen werdet. Gepriesen sei der kommt im Namen des Herrn. Wir sehen in Israel, ein Zweifaches. Wir sehen ein geistliches Erwachen in Israel. Und zwar im religiösen Judentum, da ist die Erwartung eines menschlichen Messias unglaublich stark gestiegen. Als die Soldaten in den Krieg gezogen sind, haben sie Psalmen singen, sind sie dahin gegangen. Sie erwarten den Messias, gerade die national religiösen Juden, die orthodoxen Juden. Sie erwarten einen, der kommt, um die Probleme in Israel zu lösen. Wir sehen aber auch ein anderes Phänomen und faszinierend ist das für mich, nämlich es ist ein sich hinwenden von vielen Israelis zu ihrem echten Messias, zu Jesus Christus. Wir dürfen nicht vergessen, Israel war 2000 Jahre lang wie tot. Der Feigenbaum verdorrt, da war kein geistliches Leben. Viele Bemühungen sind im Sand verlaufen. Erst Mitte 19. Jahrhundert hat das angefangen. Als Israel anfing zurückzukehren, kehrte auch das geistliche Leben zurück nach Israel. Israel ist wieder eine Nation und gleichzeitig ist in Israel die Gemeinde Jesus am Wachsen. Heute sind es über 300 messianisch gläubige Gemeinden mit messianisch gläubigen Gemeindeleitern. Gottes Wort erfüllt sich. Die Israelis, die an Jesus Christus glauben, sind äußerst aktiv. Sie haben eine theologische Hochschule in Netanya. Dies steht Juden und Arabern offen. Da beten, studieren arabische und jüdische Israelis. Da werden jüdische und arabische Pastoren ausgebildet. Sie haben diverse soziale Hilfsprogramme, unterstützen alte, Kranke, helfen in der Drogenrehabilitation. Und sie sind über die Maßen geistlich tätig. So wie seit der Zeit der Apostelgeschichte nicht mehr. Und über alledem habe ich den Eindruck, dass über Israel der helle Morgenstern aufgeht. Die Videos, die sie herstellen, waren für Israel, wurden allein in jedem Monat in hebräischer Sprache über 1 Million Mal angeschaut. Allein in hebräischer Sprache pro Monat. 1 Million Mal. Wo Israelis bezeugen, ich habe den Herrn Jesus gefunden. I met Messiah. Es wird heruntergeladen, angeschaut, wird diskutiert. Und das Neue Testament jeden Monat über 20.000 Mal angeklickt, gelesen und runtergeladen. Was sagt uns das? Wir haben gelesen, wenn ihr sagt, gelobt sei, der kommt im Namen des Herrn, dann. Und diese Zeit ist doch jetzt so. Und deswegen möchte ich schließen mit dem letzten Bibelvers. In Jesaja Kapitel 60 und aufwärts geht es darum, wie der Messias erscheint und wie er sein Königreich auf dieser Erde aufrichtet. Und das beginnt wie? Da wird gesagt über Israel, stehe auf, werde Licht. Denn dein Licht ist gekommen und die Herrlichkeit des Herrn ist über dir aufgegangen. Das ist genau das. Der Herr offenbart sich wieder ganz neu in Israel, wie nie seit der Zeit der Apostelgeschichte.
Und wenn wir als Gemeinde Jesus das sehen, sollten wir innerlich bewegt werden und bereit sein, ihm zu begegnen. Denn Israel ist bereit, seinem Messias zu begegnen, umso mehr wir als Gemeinde Jesu. Aber gleichzeitig sehen wir dann auch, was über den Nationen geschieht. Und es ist der Anfang vom Gericht. Denn siehe, Finsternis bedeckt die Erde und dunkel die Völkerschaften. Aber über dir, Israel ist damit gemeint, strahlt auf der Herr und seine Herrlichkeit erscheint über dir. Deswegen, Jesus kommt, ja Maranatha, Jesus kommt und es könnte heute sein. Amen. Lass uns stille werden und beten. Herr Jesus, danke aus tiefstem Herzen, dass wir sehen dürfen, du kommst. Es könnte heute sein und wir wollen dir entgegengehen. Ja, wir wollen ausrufen, wie es heißt, und die Braut und der Geist, die sprechen, Maranatha, komme bald, Herr Jesus. Ja, komme, Herr Jesus, komme heute. Danke dafür. Und Herr Jesus, segne dein Volk. Steh ihnen bei, du siehst diese große Not. Insbesondere aber die dich lieben in Israel. Ob es das Araber sind oder Juden sind, arabische Christen, jüdische Christen. Oh Herr Jesus, dass sie einfach ein Zeugnis sind, ein Licht sind, ein Hinweis auf dich, den lebendigen Gott. Und danke dafür, dass du uns hältst und trägst und mit uns ans Ziel kommst. Danke dafür. Amen.